Der Reiter und der Bodensee. Der Reiter reitet durchs helle Tal, auf Schneefeld schimmert der Sonne Strahl, er trabet im Schweiß durch den kalten Schnee, er will noch heut an den Bodensee. Noch heut mit dem Pferd in den sichern Kahn will drüben landen vor Nacht noch an. Auf schlimmem Weg über Dorn und Stein, er braust auf rüstigem Rossfeld ein. Aus den Bergen heraus ins ebene Land, da sieht er den Schnee sich dehnen wie Sand. Weit hinter ihm schwinden Dorf und Stadt, der Weg wird eben, die Bahn wird glatt. In weiter Fläche kein Bühl, kein Haus, die Bäume gegen die Felsen aus. So fliegt er hin, eine Meil und zwei, er hört in den Lüften der Schneegans Schrei. Es flattert das Wasserhuhn empor, nicht andern Laut vernimmt sein Ohr. Kein Wandersmann sein Auge schaut, der ihm den rechten Pfad vertraut. Fort geht's, wie auf Samt, auf dem weichen Schnee. Wann rauscht das Wasser, wann glänzt der See? Da bricht der Abend der Frühe herein. Von Lichtern blinket ein ferner Schein. Es hebt aus dem Nebel sich Baum an Baum und Hügel schließen den weiten Raum. Er spürt auf dem Boden Stein und Dorn. Dem Rosse gibt er den scharfen Sporn und Hunde bellen empor am Pferd und es winkt ihm im Dorf der warme Herd. Willkommen am Fenster, Mägdelein! An den See, wie weit mag's sein? Die Maid sich staunet den Reiter an. Der See liegt hinter dir und der Kahn. Und deckt ihn die Rinde von Eis nicht zu? Ich spräch, aus dem Nachen stiegest du. Der Fremde schaudert, er atmet schwer. Dort hinten die Ebene, die ritt ich her. Da recket die Magd die Arm in die Höhe. Herrgott, so rittest du über den See! An den Schlund, an die Tiefe bodenlos, hat gepocht des rasenden Hufes Stoß. Und unter dir zürnten die Wasser nicht? Nicht krachte hinunter die Rinde dicht? Und du warst nicht die Speise der stummen Brut, der hungrigen Hecht in der kalten Flut? Sie rufet das Dorf herbei zu der Meer, es stellen die Knaben sich um ihn her, die Mütter, die Greise, sie sammeln sich. Glückseliger Mann, ja, segne du dich! Herein zum Ofen, zum dampfenden Tisch, brich mit uns das Brot und iss vom Fisch! Der Reiter erstarrt auf seinem Pferd, er hat nur das erste Wort gehört. Es stocket sein Herz, es sträubt sich sein Haar, dicht hinter ihm grinst noch die grause Gefahr, es sieht sein Blick nur den grässlichen Schlund, sein Geist versinkt in den schwarzen Grund, im Ohr ihm donnert's wie krachend Eis, wie die Well umrieselt ihn kalter Schweiß, da seufzt er, da sinkt er vom Ross herab, da ward ihm am Ufer ein trockenes Grab.